Alljährlich am 24. Oktober begehen wir jenen Tag, an dem im Jahre 1945 die Charta der Vereinten Nationen in Kraft trat. Heute feiern wir dieses Ereignis zum 30. Mal. In dieser Zeitspanne ist unsere Organisation aus bescheidenen Anfängen zu einem nahezu universellen Forum weltweiter Zusammenarbeit gewachsen, für das es keine historischen Parallelen gibt. Die Vereinten Nationen haben eine wesentliche Rolle bei der Lösung der weltweiten Probleme übernommen. Sie haben maßgeblich dazu beigetragen, aus den früheren Kolonialgebieten souveräne Staaten zu bilden. Sie stehen im Brennpunkt der Bemühungen, die wirtschaftliche, soziale und humanitäre Zusammenarbeit auf eine neue weltweite Grundlage zu stellen. Die Wahrung des Friedens und der internationalen Sicherheit sind weiterhin die wichtigsten Anliegen der Vereinten Nationen. In einer Welt voll Spannungen und Gefahren kann der Friede nur gesichert werden, wenn es uns gelingt, dem allgemeinen Wettrüsten und der Erzeugung von Massenvernichtungswaffen Einhalt zu gebieten. Armut, Hunger, Krankheit und Analphabetismus sind noch nicht überwunden. Um allen Völkern einen gerechten Anteil am Wohlstand der Welt zu geben, müssen wir die uns zur Verfügung stehende Technologie und alle unsere Mittel zur Schaffung einer neuen Wirtschaftsordnung einsetzen. Zur Bewältigung dieser Aufgaben ist der richtige und umfassende Einsatz der Vereinten Nationen mehr denn je notwendig. Der Erfolg hängt von der Entschlossenheit und vom Willen aller Mitgliedstaaten ab, in diesem internationalen System zusammenzuarbeiten. Dass dies möglich ist, haben die einstimmigen Ergebnisse der 7. außerordentlichen Generalversammlung unter Beweis gestellt. Die Satzung der Vereinten Nationen beginnt mit den Worten: Wir, die Völker der Vereinten Nationen. Jeder einzelne von uns hat daher tiefen und persönlichen Anteil an der Zukunft der Vereinten Nationen. Wenn wir freundschaftlich und verständnisvoll zusammenarbeiten, werden wir wenig zu fürchten haben. Hierzu wollen wir uns am 30. Jahrestag der Vereinten Nationen verpflichten.